Sie können schon sehen, wo wir stehen. Wir stehen mitten in Mendik, Jelsa Salana, nur noch 2,5 Wochen vor uns und noch viel, viel Arbeit. Aber Sie sehen, die ersten Zelte sind schon aufgebaut. Es entsteht eine kleine Stadt. Mashallah, eine wunderbare Umgebung. Die Natur scheint gut mit uns zu wollen. Jetzt brauchen wir Sie. Ihr alle müsst helfen, weil es ist noch viel zu tun. Das ist eine offene Rasenfläche. Hier gibt es keine Infrastruktur. Wir müssen also für 45.000 Menschen und noch mehr müssen wir sanitäre Anlagen bauen. Wir müssen die Elektrik machen, einen Kanal für Zufuhr und für Abfuhr machen. Also es ist unwahrscheinlich viel, was zu machen ist. Und wir brauchen Techniker. Wir brauchen Ingenieure. Wir brauchen Leute, die ein bisschen Know-how haben, die also auch bereit sind, ein bisschen Wakademel zu machen, die also Wakef machen wollen, die sich also aufopfern wollen für die Jamaat. Und dazu brauchen wir Sie alle, egal wo Sie wohnen. Kommen Sie raus, sofort. Es geht los jeden Tag. Wir haben keine festen Arbeitszeiten. Selbst nachts haben wir Scheinwerfer, wo man mitarbeiten kann. Aber es wäre wichtig, jetzt auch vor allen Dingen am Wochenende hier rauszukommen. Sagen Sie uns vorher Bescheid. Wir haben die Jelsa Salana App, da könnt ihr alles weitere erfahren. Rashid Khan Sab und Nadim Sab sind die beiden, die hier im Aufbau beschäftigt sind. Die brauchen Sanitäranlagen anzustellen, die Toiletten müssen angebaut werden, die Waschanlagen, die Duschen, aber auch die Zufuhr, die Elektrik. Hier sind Strecken zu überbrücken, das ist also hier ein Gelände, das ist doppelt so groß wie Hadikatul Mehdi. Also das wird eine wunderbare Geschichte, aber mit Ihnen zusammen kann die noch wunderbarer werden und es wird vor allen Dingen einfacher, wenn wir auch ein paar Experten haben aus der Jamaat und ich weiß, wir haben einige, also bitte melden Sie sich, wir warten auf Sie. Wir würden uns freuen, wenn Sie unseren Kanal abonnieren, dieses Video teilen und einen Daumen hoch geben.